es auch, mal rein, mehr. Jetzt bist du oben hin, ich habe gerade die Technik. Mann, weg, ist doch vollkommen egal. Ich muss sogar einen Schräg rein, damit die Luft drüber. Hat die da einer verkauft oder habt ihr euch das so geliehen? So ein Kumpel. Besten Dank, ne? Ja, kann ich für. Mark oder was? Oder 60? Wo ist das denn? Hä? Ja, wollt ihr jetzt vernünftig kaufen? Das reicht schon. Du musst das irgendwie nicht gekriegt. Nein, das reicht schon. Du brauchst 12. Er meinte 12, 16 ist zu viel. Ey, sonst läuft das normal. Jetzt ist noch 10 rauf. Alter, du hast eben gesehen, was mit dem Team passiert ist. Ja, das ist aber so soll das ja auch sein. Ja, dass alles auf die Klamotten kommt. Okay, muss hier mal andere Seite sehen. Das geht ja sowieso nicht. Jetzt gehen wir wieder weiter. Wehe, du kotzt auf meinen Dingens hoch. Wie war das? Ansetzen und dann öffnen. Ja, das kann sein, dass da was auf dem Zelt kommt, ne? Ja, scheiße drauf. Ey, das ist doch... Ey, Nassöl. Das ist nicht richtig Nassöl. Wieso nicht? Fick dich. Das ist hier die Terrorgemeinde.